Warte, wo willst du hin? Nach Haus? Ich weiß, ne Trennung ist scheiße, aber weißt du, was noch schlimmer ist? Ne verschenkte Nacht in New York City. Ich werde dir jetzt mal beibringen, wie man Single ist. Organisiere uns ein paar Drinks. Okay. Nein, nicht du besorgst die Drinks, die Jungs besorgen die Drinks. Okay. Nicht mit dir, mit dir da unten bezahlen. Was geht ab, yo? Kein Plan, wieso ich was geht ab, yo gesagt habe. Ihr seht gar nicht ghetto aus. Oh mein Gott. Ich hab gern zwei Margaritas. Oh mein Gott. Los, raus hier. Du bist in meiner Wohnung. Das hier ist nicht meine Wohnung. Entschuldigung. Du warst toll letzte Nacht. Ja? Sorry, Filmriss. Du bist super süß und in New York. Milliarden Typen warten auf dich. In jeder Freundschaft zwischen Mann und Frau gibt's eine bestimmte Anzahl von Drinks. Vier, fünf. Wenn man die erreicht hat, hat man definitiv Sex. Nach mehr als fünf Drinks würde ich mit dir rummachen. Meine Drinknummer ist 27. Unter 24 fass ich mich nicht mal selbst an. Ich will einen One-Night-Stand. Was ist mit dem Typ da drüben? Nein, der ist zu jung. Ich bin Ken. Ist das hier so eine Fetisch-Sache? So was wie ein Fußfetisch? Bin ich der Fuß? Werden Sie denn gern der Fuß? Auf null Drama. Auf null Drama. Wir müssen in 30 Minuten bei der Arbeit sein. Ich schaff's in 20. Schritt 1. Das Zeug ist für Babys. Babys mit Hangover. Stimmt so? Zahlung akzeptiert. Los geht's. Willkommen auf der Party. Wenn Tom schreibt, warte vier Stunden bis du antwortest und kein Emoji, sonst gibt's was auf die Möpse. Letzte Nacht war super. Nein, Emoji? Das Wichtigste am Single-Sein ist, es zu genießen. Oh mein Gott, heulst du jetzt, oder was? Da solltest du dringend mal was machen lassen. Was meinst du? Ich hab da kaum Haare. Beine zusammen. Ich hab für immer genug vom Dschungelcamp. Ist das Tom Hanks aus Castaway? Echt jetzt, es ist als ob Gandalf mich anstarnen würde. Du, Penis, kannst nicht vorbei! Das heißt, du gehst zu Hause in die Kirche? Nein. Auf dem Weg treffe ich eigentlich immer wieder nur auf eins. Auf mich. Irgendwas wird dieser Weg schon in mir verändern. Bis zum nächsten Mal.